sind das die Männer und Frauen Gottes. Und manche davon sind so, ja, die haben großes Auftreten und tolles Charisma und wunderbar anzuschauen. Aber bei Gott zählt eine Sache ganz besonders. Und das ist Demut. Und diese Demut beachte ich bei euch beiden sehr. Ich bin beeindruckt von eurer Demut, von eurem Dienen, von eurer Liebe für den Herrn. Und lasst uns Ihnen mal dafür einen Applaus geben, weil das ist wirklich, das ist Gottes Geist. Danke für eure Demut. Und jetzt gebe ich euch das Wort. Ja. Ja. 아멘, 할렐루야. 저는 너무너무 감사합니다. 여러분들과 이렇게 함께 하게 되어서. Ich bin so dankbar, dass ich hier mit euch zusammen sein kann. Entschuldigung. Ich bin so dankbar, dass ich hier mit euch zusammen sein kann. 전 세계도 이 유럽을 볼 때 유럽계는 죽었다 그렇게 생각합니다. Viele Leute in der Welt, die denken, Europäer, Gemeinde hat Erweckung schon verloren. 아닙니다, 여러분. Aber nein, das ist nicht 제가 stimmt. 독일에 와 보니까는 Ich bin hier in Deutschland gekommen. 거의 오순절교회가 80-90% 방언한다는 건 정말 이 부흥이 준비된 나라인 것입니다. Ich bin so gesehen, hier für Erweckung schon bereit. Und viele pfingstliche Gemeinde, die Leute schon Heiligen Geist empfangen und Geist gebetet. Das ist wunderschön. 그동안 전 세계가 많은 부흥이 일어났으나 In der Welt, Gott hat mehrere Länder großen Erweckung geschickt. 성령을 소멸했습니다. Aber danach leider, die haben Heiligen Geist verachtet. 그러니까 종교가 되다 보니까는 Und dadurch, die sind so traditionell und eine Religion geworden. 바리새인들이 많아졌습니다. Dadurch so viele Pharisäer geworden. 근데 독일에 와 보니까는 Aber in Deutschland ist anders. 바리새인들이 별로 없습니다. Hier gibt es sehr wenige Pharisäer. 자, 옆 사람 보세요. 바리새인이 있나 없나? Okay. Guck, euer Nachbar, gibt es keine Pharisäer, ja? 예, 할렐루야. 할렐루야. 근데 독일은 부흥할 수가 있습니다, 여러분. Ja, und ihr seid schon hier bereit für Erweckung. Ja. 아멘. 옆 사람에게 아멘. 바리새인들을 조심하자. Okay, sagt euer Nachbar, ja, es gibt keine Pharisäer hier in Deutschland. Ja. 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 자, Halleluja. 여러분 우리 시대가 어떤 시대를 지금 살고 있습니까? Und in welcher Zeit eigentlich leben wir zurzeit? 예수님이 부활하셔 하늘로 올라가시기 전에 제자들이 물었습니다. 우리나라 회복이 언제 됩니까? 물어봤어요. Nach Auferstehung hat seine Jünger hat Jesus gefragt, und wann ist mein Israel werden hergestellt? Wiederhergestellt. 너희 나라 회복되는 아버지 고난에 있으니 오직 성령을 모시고 능력을 받아서 땅까지 이르러 증인이 되라고 말씀하셨습니다. Jesus hat gesagt, diese Wiederherstellung von Israel gehört unserem Vater, aber ihr geht einen Heiligen Geist bekommen und dann ihr geht ganze Welt und Evangelium verkündigen. 즉 이 온 세계 복음이 전파되면 너희 나라가 회복이 될 거라는 예언이 있었던 것입니다. Das ist eine Prophetie, wenn das Evangelium in ganzen Welt verkündigt werden, dann kommt Wiederherstellung von Israel. 2000년 나라가 없던 나라가 1945년 5월 14일 날 독립이 됨으로 수많은 사람이 놀란 것입니다. Und 2000 Jahren hatten die Israel kein eigenes Land, aber 1948 ist der Israel wurde wiederhergestellt. Das hat viele Leute eine Überraschung 그리고 gegeben. 한 세대가 지나기 전에 끝이 오리라고 말씀하셨어요. Und dann Jesus hat gesagt, innerhalb einer Generation und kommt Ende. 그러니까 한 세대가 뭐 80년, 90년인지 잘 모르겠지만은 Und was bedeutet diese eine Generation? Wir wissen nicht genau, vielleicht 80 Jahre, 90 Jahre. 우리 세대는 예수님이 이스라엘 백성에게 아버지 관원했던 그 나라 회복된 이 시대를 우리가
보고 살고 있는 시대인 것입니다. Aber eins ist es sehr klar, wir leben diese Endezeit, in der Ende-Generation. 자, 그리고 이 마지막 때 되면은 이제 적그리스도가 출현할 것이고, Und dann die Endezeit, und die Bibel sagt, dann kommt die Antichrist. 예, 그런 주님이 오실 날에 아주 매우 가까운 시대를 살고 있습니다. Das bedeutet, unsere Zeit ist sehr, sehr nah. Diese Zeiten, Jesus, unser Herr, kommt zurück. 예, 마지막 시대의 그 사인이 무엇이냐면은 Das ist ein Zeichen für diese Endezeit. 앞으로 온 세계가 돈이 없어집니다. Das ein Zeichen ist, dass die ganze Welt gibt's nicht mehr Geld. 그리고 이제 Bargeld. 짐승의 표를 입하나 손에 팔아서 이거 사고 파는 그게 없으면 사고 팔지 못하는 시대가 올 것입니다. Dann kommt da eine Zeit und dann Zeichen für Biest, sag Marco Biest, sagt mal, Zeichen des Tieres, sag mal auf Deutsch, ja, das kommt und dann ohne das kann man nicht kaufen und verkaufen. 그리고 어딜 가도 컨트롤하는 시대가 온다는 게 바로 팬데믹 때 이게 다 실현이 된 것입니다. Das ist eigentlich Kontrollezeit und diese Kontrollezeit ist schon angefangen in Corona-Zeit. 예, 우리 지금 올해 2025년 6월 말일서부터 한국은 5개 은행가 디지털 코인으로 바꿔지고 그 다음에 칩을 넣겠다가 공식적으로 말을 한 것입니다. Zum Beispiel in Korea, die vielen Banken ist offiziell schon verkündigt, Ende diesen Monat möchten die digital Coin benutzen und danach benutzen die ein Chip in Menschen reinzutun für Geld. 그래서 우리 세대가 지금 다음 세대가 이어가기가 어렵습니다. 지금은 너무나 가까운 시대이기 때문에 Das zeigt eigentlich, wir leben diese Ende-Generationszeit. Wir wissen nicht, wann kommt Jesus zurück. 예, 지금이 기도할 때고 Deswegen jetzt ist Zeit für Beten. 예, 신랑을 맞을 준비를 해야 되는 것입니다. Dann wir müssen selber vorbereitet werden, unsere Bräutigam zu treffen. 그래서 교회는 지혜로운 처녀가 있고 미련한 처녀가 있습니다. In Gemeinde gibt es weise Jungfrauen und auch dumme Jungfrauen. 예, 열처 Entschuldigung, ja. Aber sagt Bibel so, oder? Ah, töricht, ja, Entschuldigung. Törichte Jungfrau. 여러분 우리가 독일어가 부족하니까 알아서 들으셔야 돼. Ja, 지혜롭게. ja, Entschuldigung, Deutsch ist meine erste Sprache. Ihr könnt selber verstehen, ja? Ja. Ja. 자, 신랑을 지혜롭게. 열처녀가 등을 들고 신랑을 맞으러 가서나 신랑이 더디므로 말미암아 Und die alle 10 Jungfrauen, die haben auf Bräutigam gewartet, aber Bräutigam es kommt spät. 예, 한밤중에 신랑이로다 그랬습니다. Und dann aber eine Nacht, da gab es Geräusch, jetzt kommt Bräutigam. 그 마지막 때는 다 잡니다. 지혜로운 Und 처녀나 dann- 미련한 처녀 다 자요. Aber die Endezeit, alle schlafen, egal weise Jungfrauen oder törichte Jungfrauen, alle schlafen. 왜 잡니까? Warum schlafen die? 신랑이 늦게 오기 때문에. Warum schlafen die? Weil Bräutigam spät kommt. 예. Ja. 야, 한밤중에 신랑이 나니까 딱 일어나 보니까 등불에 다 꺼져가고 있었습니다. Und dann wegen dieser Geräusch, die beiden sind aufgewacht, aber die haben herausgefunden, ihre Lampe ist fast ausgelöscht. Ja. Ja. 자, 그런데 놀라운 것은 Ja. 다섯 처녀는 지혜롭게 여유분을 기름을 준비한 것입니다. Aber 5 weise Jungfrauen, die hatten extra well vorbereitet. 근데 미련한 처녀는 준비 안 했어요. Aber diese törigen Jungfrauen, die haben nicht vorbereitet. 그래서 이 마지막 때는 여유분을 가져야 된다 그 말이죠. Das bedeutet, wir müssen weise Jungfrau werden, extra well zu vorbereiten. 아멘. 아멘. 자, 옆 사람에게 미련한 처녀가 되지 말자. Okay, sagt zu euer Nachbar, lasst uns nicht törichte Jungfrau werden. 여유분을 가꾸자. Lasst uns extra well bekommen. 아멘. 할렐루야. Amen. 예, 우리는 뭐 주님 오신다고 해도 우리가 준비만 되면 염려가 없습니다.
Wir haben keine Sorge, wenn wir vorbereitet werden. 하나님이 이 첫 언약의 구약의 사람을 통해서 장차 가나안 땅을 축하시라는 그 예언의 말씀을 주셨습니다. Und Gott hat die Alte Testament, die Mitarbeiter mit erster Wund, eine Verheißung gegeben. Das heißt, Gott gibt denen eine verheißene Land, das ist Kanaan. 예, 그들은 소망을 갖고 그 가나안 땅을 점령하고 거기서 성전을 짓고 예수가 오신 걸 예배했던 첫 언약의 일꾼인 것입니다. Und dann die haben diese Hoffnung bekommen mit Glauben, die sind nach Kanaan gereist und da haben die diese Kanaan Land genommen und die haben einen Tempel gebaut. 예, 우리는 새 언약의 일꾼으로서 Aber wir sind Mitarbeiter im neuen Bund, nicht alte Bund. 돌에 새긴 율법의 말씀을 하는 게 아니라 성령을 통해서 우리가 사역할 새 언약의 일꾼이 되는 것입니다. Dann wir haben Geistes neuen Bund bekommen und wir sind Mitarbeiter von neues Bund. 또 우리 소망이 뭐죠? 새 예루살렘 성임이십니다. Und Gott hat uns neue Verheißung gegeben. Das ist nicht diese Land Kanaan, sondern neue Jerusalem. 예, 우리는 이 천국에 대한 것을 잘 알지 못하는 이유가 뭐냐면 기록된 말씀을 믿지 않기 때문에 천국을 모르고 있는 것입니다. Und viele Leute haben diese Vision, keine klare Vision, weil die nicht richtig in Bibel geglaubt haben. 자, 그 천국을 보고 온 사람이 바로 사도 요한이 오셔서 이 보고서 정확히 기록한 것이 요한 계시록인 것입니다. Und dann Gott hat diese ganzen Bild von Jerusalem und sein Apostel Johannes gezeigt. Der hat das alles gesehen und dann das alles geschrieben. Das war Offenbarung. 그러니까 사람들이 말하길 이거는 상징이다, 비유다 또 그렇게 말을 합니다. Einige Leute sagen, ja, das ist nur Symbol, das ist nur ein Bild. Ja. 여러분 요한복음 16장 24절에 보면 25절인가요? 25절? 요한복음 16장 25절. Johannes Evangelium 16, Vers 25, 26 steht es. 예, 사도 요한은 이런 비유로 이제는 말하지 않고 성령 오시면 실상 진리를 말한다는 것입니다. Apostel Johannes hat gesagt, wenn Heiliger Geist kommt, er spricht nicht mehr Symbol oder Gleichnis, sondern direkt Wahrheit. 예, 사도 요한은 진리의 사람이지 비유의 사람이 아니고 상징의 사람이 아닌 것입니다. Und Apostel Johannes ist das Mann der Wahrheit, der nicht so Gleichnis oder Symbol spricht. 그래서 이 마지막 때 이 계시록을 말씀을 듣고 행하는 사람이 복이 있다고 말한 것입니다. Deswegen der hat gesagt, wer jemand diese Prophetie und dann Gottes Wort richtig hört, das tut, der ist gesegnet. 예, 또 우리가 천국에 가면 다 같이 똑같이 이렇게 산다고 생각을 합니다. Viele Leute denken, wenn wir sind gerettet, wenn wir in den Himmel gehen und alle Leute sind gleich. 예, 아닙니다, 여러분. 더 주님의 일을 한 사람에게는 큰 그 새 열성에 들어가고 그렇지 않은 사람은 성밖에 살 수 있는 그 성경에 기록이 되어 있습니다. Aber Offenbarung steht es anders. Die Leute, diejenigen, die Überwinder und dann Gott nah, die dürfen in Neu-Jerusalem. Vielleicht die anderen Leute, die können nicht in Neu-Jerusalem 그러면 rein dürfen. 새 예루살렘 크기가 얼마나 크냐 그 말이죠. Wie groß ist das Neue-Jerusalem? 자, 우리 계시록 21장 Offenbarung 21, 자, 14절에서 16절을 보겠습니다. Vers 14 bis 16. 자, 이건 다 같이 읽겠습니다. 오케이. Können wir dieses Vers alle zusammen vorlesen? 예, 아주 큰 소리로 읽으세요. Okay, 독일어로. mit lauter Stimme auf Deutsch. 오케이. 12 Grundsteine und in ihnen waren die Namen der 12 Apostel des Lammes. Und der mit mir redet, hatte ein goldenes Rohr, um die Stadt, ihre Tor und ihre Mauer zu messen. Und die Stadt bildet ein Viereck und ihre Länge ist so groß wie auch ihre Breite. Und er maß die Stadt mit dem Rohr auf 12.000 Städten,
die Länge und die Breite und die Höhe derselbe sind gleich. 아멘. 자, 이 예루살렘 구조가 어떻게 하면 네모가 반듯합니다. Diese neue Jerusalem ist viereckig, ganz genau. 자, 문이 몇 개입니까? Wie viel Toren hat die? 12. 12. 12. 그 12천사가 있고 Und gibt es 12 Engel. 예, 하나님의 영적인 통치는 12를 통해서 이 통치를 합니다. Gottes geistliche Herrschung ist immer wie mit 12. 예, 이스라엘 지파를 몇 지파를 세웠습니까? Wie viel Treiben hatte Israel? 12. Stämme? 그다음에 12. 제자를 몇 명을 세웠습니까? Wie viel Jünger hat Jesus erwählt? 12. 1년이 몇 달입니까? Und ein Jahr ist wie viele Monate? 그래서 이걸 곱하기 하다 보면 14만 4천이 나오는 이유다 그 말이지. So, wenn diese 12 mal 12, 12, dann kommt auch 144.000. 아멘. 할렐루야. 예. 그런데 이 성의 길이가 마니체스타면 2,200km입니다. 한쪽 길이가. Diese 12.000 Stadien heißt 2.200 Kilometer. 예. ist diese Messe. 이걸 과학자가 보니까 한 달 정도 된대요. 달 정도. Die Wissenschaftler hat das gemessen und dann die sagen, diese Größe ist wie ein Mond. So. 뭐 우리는 뭐 Neue 기록된 Jerusalem. 기록된 대로 믿는 것이다 그 말이죠. 기록된 Ja, 대로. das einfach wir glauben, was es in Bibel steht. 자, 옆 사람에게 의문 갖지 말고 기록된 대로 믿자. Okay, sagt zu eurem Nachbar, lasst uns keine Zweifel haben, sondern einfach glauben, was in Bibel steht. 예, 왜냐하면 사도 요한이 그렇게 기록했기 때문에 그걸 믿는 것이다 그 말이죠. 믿는 것이다. Ja. Apostel Johannes das gesehen und gehört und das geschrieben für uns. Deswegen wir glauben einfach 자, das. 중요한 거는 성 안에 들어갈 사람이 있고 못 들어갈 사람이 있다는 것입니다. Das wichtige Punkt ist, es gibt Leute, die können in Neu-Jerusalem rein dürfen, aber es gibt Leute, die dürfen nicht rein. 자, 계시록 22장 14절. Offenbarung 22, Vers 14. 오케이. 크게 전부 다 같이요. Und durch die Tore in die Stadt eingehen können. 자, 여기 보니까 이 옷을 빠른 자는 성 안에 들어갈 수 있고 생명나무에 가까이 간다고 말씀하셨습니다. Die Leute ihre Gewand und gewaschen haben, dürfen die Stadt rein, die können sogar Baum des Lebens essen. 그래서 계시록 22장 1절 2절에 보면 그 보호자로부터 그 강이 흐르고 강저에 12가시를 맺는 열매가 있다고 말하는 것입니다. Und 22장. 예, 22장 1절 2절. Offenbarung 22, Vers 1 und 2 steht es, von Gottes Thron kommt Wasser, daneben steht viele Bäume und Früchte. 자, 이 옷이 뭐냐고요? 옷이. Was heißt dieses weiße Gewand? 예, 천국에 입는 세마포인 것입니다. Das ist die Engel oder die Leute ziehen in Neu-Jerusalem im Himmel. 그래서 이 옷을 더럽히지 않고 빠른 자만이 성 안에 들어갈 수가 있는데 Da steht die Leute diese weiße Kleidung und nicht schmutzig machen, sondern gewaschen haben, die dürfen die Neue Jerusalem 그래서 rein. 계시록 3장 4절 5절에 보니까는 Und Offenbarung Kapitel 3 Vers 3, 4, 5. 예, 사도교회에 대해서 말씀하는 이런 살았던 이름을 가졌으나 실상은 죽은 교회인 것입니다. Da spricht über Kirche, Gemeinde Sardis, Sardis, ja, und ja, 3장 1절에 사디스 교회. 1절이요? 예, 이 거기 그냥 말을 하는 거라고 내가. 예. Yeah. Ja, da gibt's die Leute. 여기는 이제 4절 5절만 했어요. Ja, 4절, ja, Vers 4 und 5. 오케이. Yes, Ja. 오케이.
Können wir zusammen lesen? Doch du hast einige wenige Namen auch in Sardes, die ihre Kleider nicht befleckt haben, und sie werden mit mir wandeln in weißen Kleidern, denn sie sind es wert. Wer überwindet, der wird mit weißen Kleidern bekleidet werden. Und ich will seinen Namen nicht auslöschen aus dem Buch des Lebens. Und ich werde seinen Namen bekennen von meinem Vater und vor seinen Engeln. 아멘. 아멘. 자, 이 사도행전은 살았다는 이름을 해서 시작은 죽은 겁니다. 왜냐하면 주님 앞에 온전한 행위가 없다는 것입니다. Normalerweise diese Gemeinde Sardes, die hatten Namen, ist lebendiges, aber die Leute waren eigentlich tot, weil die haben keine richtige Tat. 근데 그 중에 보니까 몇 명이 이 옷을 더럽히지 않고 주님 볼 때 합당하고 주님과 동행하는 몇 마리가 이 옷을 더럽히지 않은 자가 있다는 것입니다. Aber davon gab es einige Leute, die haben mit weißem Gewand die ihre Kleidung nicht schmutzig machen, sondern gewaschen und mit dem Herr begleiten. 이거는 이기는 자만이 세마포를 입을 것이고 그 이름을 생명책에도 절대 지우지 않는다고 말한 것입니다. Und dann Jesus hat gesagt, die Überwinder können diese weiße Gewand bekommen. 이 세마포는 영원히 열려야 볼 수 있는 것입니다. Diese weiße Gewand kann man nur mit geistlichen Augen sehen. 뭐 브라질도 많은 사람이 이렇게 보면은 막 2,000명 되면 뭐 16명 정도나 있을까 말까 그렇습니다. Einige Leute in Brasilien, der hatte diese geistliche Gabe, der hat das gesehen von 2000 Mitgliedern. Der hat nur 16 Leute gesehen, die haben diese weiße 예, Kleider. 오늘날도 주님의 나라를 위해서 힘쓰고 헌신하고 기도하는 사람이 있는가 하면은 Es gibt in der Gemeinde zurzeit auch für Gott ihren ganzen Leben Hingabe und die beten, die leben für Gottes Herrlichkeit. 예, 오직 교회 와가지고 선데이 크리스찬을 안녕하세요 하고 그냥 가는 사람이 있습니다. 여러분. Aber es gibt Leute, die sind nur Sonntag-Christen und dann die besuchen nur in Sonntag die Gemeinde. 예, 전혀 기도도 안 하고 Und dann ihre Leben ist das kein 한 나라에서 Gebet. 힘쓰지 않고 Die machen nichts über Gottes Königsreich. 나중에는 한 달에 한 번 가끔 오는 사람이 있어요. Die kommen vielleicht einmal pro Monat einmal Gemeinde besuchen. 목사님 교회 그런 분 있습니까? Es gibt solche Leute in euren Gemeinde? 할렐루야. 여기 없대 여러분 없대. 할렐루야. Yes, nicht. 여기 천만당입니다 여러분. Ja, Gott sei Dank. 할렐루야. Halleluja. 아멘. 아멘. 자 그래서 계시록 19장 7, 8절에 보니까는 Offenbarung 19, Vers 7 und 8. 예. 자 이게 무슨 옷이냐? 신부의 옷이라는 거죠. Dieses Kleidung ist das Kleidung für Braut. Offenbarung 19, Vers 7 und 오케이. 8. 자, 다 같이 읽겠습니다. Okay, lasst uns fröhlich sein und jubeln und ihm die Ehre geben, denn die Hochzeit des Lammes ist gekommen und seine Frau hat sich bereit gemacht und es wurde ihr gegeben, sich in feine Leinwand zu kleiden, Amen. rein und glänzend, denn die feine Leinwand ist die Gerechtigkeit der Heiligen. 아멘. 이 세마포는 옳은 행실한 사람에게 천사가 입혀주는 옷이다 그 말이에요. Diese Leinwand ist für die Leute, die ist Gerechtigkeit. 그래서 주님이 오실 때 이 세마포를 단장한 사람만이 새 전성에 들어갈 수가 있는 것입니다. Und dann diese Leute dürfen in Neu-Jerusalem rein, wenn der Herr zurückkommt. 예, 그러나 준비하지 사람은 대환란에 넘어갈 것입니다. Aber wenn die Leute nicht vorbereitet werden, können die leider in Trübsal, ja, große Trübsal bleiben. 예, 그리고 또 이 생명나무가 달마다 12가지인데 굉장히 중요한 것입니다. 이건 아무나 보는 게 아니라 이기는 자만 먹을 수가 있다는 것입니다. Und da gibt es die Bäume des Früchte, ist das sehr, sehr wichtig,
Das Bibelstätte, das ist für Überwinder. 예, 그거는 성 안에도 있고 낙원이라는 장소에 또 있습니다. 낙원이라는 장소. Das es liegt in Neu-Jerusalem, diese Bäume, und auch ein Platz heißt Paradies, auch gibt es. 예, 계시록 2장 7절을 보겠습니다. Offenbarung 2, Vers 7. 오케이. 지금 딴 데 보고 있어요, 지금. Ja, kleine Ablenkung. Ja. Ja. 오케이. 야. Ja, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Wer überwindet, dem will ich zu essen geben von dem Baum des Lebens, der in der Mitte des Paradieses Gottes ist. 예, 이 에베소 교회는 굉장히 충만한 교회였습니다. Das ist das Wort für Kirche Ephesus. 그래 하나님이 너의 행위도 알고 인내도 알고 낙심하지 않고 또 자칭 사도라 하는 것을 딱 분별해 가지고 거짓 사도를 분별했습니다. Und dann die Gemeinde Ephesus war eigentlich sehr schöne Gemeinde. Die hatten auch Geduld und Mühe für Gottes Königreich und die haben auch unterscheidet, wer ist das richtige Apostel und dann wer ein falscher Apostel. 근데 그들이 첫사랑을 잃어버렸기 때문에 너희가 회개치 않으면 촛대를 옮긴다고 말한 것입니다. Aber leider haben die erste Liebe verloren. Deswegen Jesus hat gesagt, ich werde, wenn ihr nicht Buße tut, ich werde diese, sagt mal, Lampstand wegmachen. Was heißt das, diese? Das ist nicht Zepter. Leuchter, ja, Leuchter. 우리 설교는 굉장히 어렵습니다. 여러분들이 알아서 들어야 돼요, 여러분. Ja, ihr könnt selber verstehen. Ja. 아멘. 할렐루야. 그렇죠. 좀 짧게 예, 오케이. 얘기해 주시죠. 자, 그래서 예. 이기는 자, 그래 그 생명과실은 아무나 먹는 게 아니라 이긴 자만 먹는 이유가 뭐냐면은 Und diese Früchte von Baum ist nur für Überwinder, nicht für alle, nur für Überwinder. Warum? 교회에는 베이비 크리스찬이 있고 이 장성한 자가 있습니다. In der Gemeinde gibt es geistliche, erwachsene Christen und auch Babychristen. 그래서 만약에 낙원에 가면은 So, wenn die zum Beispiel wenn wir in Paradies gehen, 베이비 크리스찬은 생명과실을 먹을 수가 없습니다. die Babychristen können nicht diese Frucht von Baum essen. 왜냐하면 이 독일에 아기를 낳으면은 Ja, zum Beispiel in Deutschland, wenn Baby in die Welt gekommen, 우유를 먹습니까? 단단한 독일빵을 먹습니까? was füttert ihr zu Baby? Milch oder hart deutsches Brot? 그렇죠. 예, 이와 같이 이 영이 자라지 않으면 생명과실을 먹지 못하고 이기는 자만 먹을 수가 있는 것입니다. Deswegen die Geistlichen nicht richtig gewachsen sind, können die nicht diese Baum des Früchtes essen. 아멘. Die können nicht verdauen. 그 낙원은 예수님이 십자가 죽으실 때 강도가 주님 오늘 당신 나라 갈 때 나를 기억하소서 하니까 오늘 나와 같이 낙원에 있으라는 장소인 것입니다. Und dann zum Beispiel ein Verbrecher neben Jesus wurde zusammen gekreuzigt. Der hat am Ende Jesus akzeptiert und dann Jesus hat ihm gesagt, du wirst doch heute mit mir in Paradies sein. 예, 그리고 사도 바울이 삼층에 갔다 낙원에 가서 그걸 보고 이름 말할 수 없다고 그리고 천국을 갔습니다. Und dann Apostel Paulus, der hatte einmal in Paradies besucht, aber er hat gesagt, ich kann nicht so viel sprechen und dann ist er in den Himmel gegangen. 그럼 파라다이스에 도대체 뭐가 있길래 말을 못했느냐 그 말이죠. Das ist, warum hat er das gesagt, ich konnte nicht so viel sprechen über was er gesehen hat. 그 비밀을 사도 요한에 가서 보고 온 것이 바로 오늘 저 말씀 내용이다 그 말이죠. Aber dieses Geheimnis und später
Apostel Johannes hat das gesehen und der hat das geschrieben. 아멘. Amen. 자, 그러면은 이기지 못한 자는 거기서 뭐를 먹느냐 그 말이죠. Und dann wer nicht überwunden hat, was ist der? 예, 계시록 20장 2절에 보니까는 Offenbarung 22, Vers 2. 12가지를 맺는데 잎사구는 만국을 치유한다고 그랬습니다. Es gibt 12 Früchte und auch da gibt es Blätter. Der Blätter ist das Heil für viele Länder, viele Völker. 그래서 이기지 못하는 잎사구를 통하여 치유를 하는데 Und der nicht überwunden hat, die bekommen Heilblätter für Heilung. 에스겔서 47장 12절을 보겠습니다. Hesekiel und 47, Vers 12. 오케이. An den Seiten seines Ufers werden allerlei Bäume wachsen, von denen man isst, deren Blätter nicht verwelken und deren Früchte nicht aufhören werden. Alle Monate werden sie neue Früchte bringen, denn ihr Wasser fließt aus dem Heiligtum. Ihre Früchte werden als Speise dienen und ihre Blätter als Heilmittel. 그렇죠. 잎사구가 약인 것입니다. Die hier steht, dass ihre Blätter sind Heilmittel. 이기는 자를 가서 생명과를 먹는 것이고 Und der Überwinder, der kann diese Früchte als Speise essen. 이기지 못한 자는 잎사구 약으로 치유한다 그 말이죠. Und die nicht Überwinder und die bekommen Heilblätter und für Heilung. 그것도 영원히. Ja, aber pass auf, das ist die Ewigkeit. 이기는 자는 가서 생명과실을 영원히 먹는 것이고 Und der Überwinder kann in Ewigkeit diese Früchte genießen, 이기지 못하면 잎사구 먹는 것입니다. aber nicht überwunden haben, die bekommen Heilblätter. 자, 나는 이 땅에서 이긴 자 가서 생명과실을 먹겠다고 하는 사람 손 들어보세요. Wer möchte Überwinder werden und dann diese Speise genießen? 할렐루야. Halleluja. 아멘. 할렐루야. 자, 옆 사람에게 이긴 자만 해서 생명과실만 먹자. Okay, sagt zu eurem Nachbar, lasst uns Überwinder werden. 잎사구 먹지 말자. Ja. 그런데 또 성 밖에 사람이 있고 성 안에 사는 사람이 있습니다, 여러분. Und in Offenbarung steht, es gibt Leute, die wohnen in Neu-Jerusalem 자, und Leute draußen. 자, 계시록 22장 15절. Offenbarung 22, Vers 15. 예, 여러분들이 왜냐 그 천국의 소망을 얘기하기 때문에 이거 말씀하는 겁니다. Ich möchte nicht euch so Angst geben, sondern eine Hoffnung geben. 이걸 모르면 영원히 가서 잎사구 먹기 때문에 Ja, damit ihr so für Gottes Himmelreich leben. 예. 오케이. 자, Draußen aber sind die Hunde und die Zauberer und die Unzüchtigen und die Mörder und die Götzendiener und jeder, der die Lüge liebt und tut. 자, 여기 개들이라고 있습니다. 개들. Hier steht die Hunde. 자, 그럼 진짜 개가 가는 게 아니고 Das bedeutet nicht richtige Hunde. 예, 주님은 교회 안에 짐승을 통해서 말을 하기 시작했습니다. Gott hat so ein Gleichnis so gegeben. 예, So. 교회는 양이 있고 In der Gemeinde gibt es Schafen 염소가 있습니다. und auch Ziege. 예, 이 양길 때 꼭 염소를 몇 마리를 둬요. 몇 마리를 키워요. Und normalerweise, wo Schafen sind, gibt es einige Ziege. 예, 염소만 놔두면 자다가 다 깔려 죽습니다. 밑에는 Ja? 예, 염소만 양만 기르면 양들이 뭉쳤다가 나중에 밑에 있는 양이 죽는다가 깔려서. Nur wenn es Schafe gibt und dann Schafe ist das immer zusammen bringen. Deswegen kann sein,
eine Schafe sterben mit unten, weil die anderen da oben klettern. 예, 근데 염소는 양이 자는 꼴을 못 봐. 무조건 가서 받칩니다. 이렇게 막 박아요, 여러분. Ja, aber Ziege macht immer Stoß Schafen, damit Schafen ist nicht immer kann zusammenkommen. 그렇죠. Ja. 그래서 교회 안은 양이 있고 또 누가 있습니까? Ja, und dann so ähnlich in der Gemeinde gibt es Schafen und auch einige Ziege. 염소가 있습니다. Ja. 막 딜이 받는 사람 있어요. 교회 안에 보면. Ja, diese wie die Leute, wie Ziege bedeutet, die anderen Leute bisschen so immer stört und auch Verletzungen gibt. 예. 자, 우리 solche 옆에 Leute. 보세요. 양인지 염소인지. Okay, guck euer Nachbar, ob er Schafe oder Ziege ist. Ja. 저기 물 좀 주세요. 자, 그럼 여기 개라고 있습니다. 개. 개. Und hier steht auch die Hunde. 자, 우리 이사야서 56장 Isaiah 56, 10절, 12절. Vers 10 bis 12. 오케이. 자, 오케이. Let's read. Ja. Saying, Seine Wächter sind blind, sie wissen alle nichts. Stumme Hunde sind sie, die nicht bellen können. Sie liegen träumende da, schlafen gern. Doch sie sind auch gierige Hunde, die nicht wissen, wann sie genug haben. Und sie, die Hirten, verstehen nicht aufzupassen. Sie alle wenden sich auf ihren eigenen Weg. Jeder sieht auf seinen Gewinn ohne Ausnahme. Kommt her, sagen sie, ich will Wein holen, lasst uns Rauschtrank saufen. Und morgen soll es gehen wie heute, ja noch viel großartiger. 예, 하나님의 이스라엘 시대에 파수꾼을 세우는데 그들은 영적 소경이었습니다. Und Gott hat für Israel damals einen Wächter gelegt, aber die waren geistliche blind. 예, 예수님 오셔서 설교한 8시간 동안 영적 소경이라고 말한 것입니다. Und dann Jesus ist auch zu Pharisäer und Schriftgelehrte, ihr seid geistliche blind. 왜냐하면 그들은 성경을 많이 알으나 기록된 걸 믿지 않고 또 교리를 집어넣어서 가르쳤기 때문에 Weil, obwohl die viele über Alte Testament Wissen hatte, aber haben die nichtige Gottes Wort richtig geglaubt. 예, 이것을 벙어리 개라고 말한 것입니다. Deswegen hat Gott gesagt, ihr seid so stumme Hunde. 그러니까 교회 안에도 벙어리 개가 있다는 것입니다. Und dann zur Zeit, es gibt auch so wie stumme Hunde. 예, 파수꾼은 짖어야 되는 것입니다. Die Wächter müssen bellen. 예, 진리는 전파해야 되는 것입니다. Das heißt, die müssen die Wahrheit verkündigen. 자, 그러면 개는 독일 말로 어떻게 짖습니까? Und deutsches Hund, wie wählen die? Ja, wie die wählen. 독일어로. Auf Deutsch. Wow. 예. Wow. 자, 그러면 미국의 개는 영어로 어떻게 짖습니까? Und amerikanische Hunde, wie die wählen. Wow, wow, wow. Wuff, wuff. 예. 한국 개는 멍멍입니다. 멍멍이. Koreanische Hunde wählen 멍멍. 아, 이와 같이 개는 짖어야지. So wie Hunde müssen bellen. 하나님의 종들은 진리를 전해야 되는 것입니다. Das heißt, Gottes Diener, Minister müssen Wahrheit verkündigen. 예. 그들이 자기의 유익을 추구하고 잠자기를 주고 자기 길로 가고 Aber leider, die sind faul, die möchten einfach schlafen und die bellen nicht und die gehen eigenen Weg. 예. 그러다 보니까 이들이 타락을 해서 포도주 먹다가 독주를 마시. Und dann danach, die
die möchten einfach trinken und Wein getrunken und ja, betrunken werden und sogar Schnaps. Ja. 자, 이게 양입니까? 개입니까? Und solche Leute sind Schafe oder Hunde. 훈도. Ja, solche Leute sind wie eine Hunde, der sagt. 그게 사람들이 나 술 조금 먹었는데 뭐 문제가 있는가? Und einige Leute sagen, ja, ich trinke nicht so viel. 여러분 운전하다가 어떤 경찰에 잡혔어요. Und dann zum Beispiel, der hat ja, Alkohol getrunken und dann Auto gefahren und dann Polizei hat ihn so aufgehalten. 자, 알코올 테스트 불어봐라. Und dann diese Alkoholtest, du musst aufblasen. 했어요. Und dann der hat aufgeblasen. Ja, 그럼 면허 취소될 수 있다 그러죠. und dann, wenn das ja, Problem, dann er kann seinen Führerschein verloren. 그렇지 않은데 독주를 마셨어. Und dann, ja, so wie, und dann eine Christin hat so viel getrunken, 나는 조금 마셨어. aber der hat gesagt, ich habe nur wenig 예, getrunken. 천사가 와서 알코올 테스트를 한 거야. Und dann ein Engel ist gekommen und dann auch Alkoholtest gemacht. 사람은 구원 취소된다 그 말이지. Ja, aber pass auf, und seine Citizenship in Himmel, wie 아멘. geht so? Ja, 자, 옆 사람 Bürgerschaft, ja. 그렇죠. 뭐 독일은 뭐 그런 사람은 없겠지만 Ja, ich glaube, so werde nicht so passieren hier in Deutschland. 저는 부끄럽지만 Ich schäme mich von einer 우리 Geschichte. 한국교회가 대부흥할 때는 정말 술 담배 다 끊고 완전 변화가 됐습니다. Früher und in Korea, wir hatten große Erweckung bekommen. Viele Leute wurden transformiert, so sich geändert, ja. 근데 요새 갑자기 사람들이 술을 먹기 시작합니다. 술을 먹기 시작. Aber leider jetzt zur Zeit in den koreanischen Gemeinde hat angefangen zusammen Alkohol zu trinken. 예, 그래가지고 이제 막 성가대가 술을 다 먹는다는 거예요. Und dann die Lobpreis Team und dann die gehen zusammen Pop im Alkohol trinken. 다른 아닙니다. 몇 교회가 그렇다는 거죠. Nicht alle Gemeinde, aber es gibt einige Gemeinden so. 저는 여자는 안 먹을 줄 알았더니 Ich habe gedacht, diese Lobpreis Frauen, die trinken nicht. 다 먹는다는 거예요. Aber die haben gesagt, ja, alle trinken. 그래서 주일날 멋지게 하고 막 찬양을 부릅니다. Und dann danach, die sind in der Sonntag alle zusammen und schöne Lobpreis machen. 그럼 주님이 올 때 양이 찬양할까요? 개가 찬양할까? Und dann vor Gott, und wer hat Lobpreis gemacht? Schafe oder Hunde? 훈도. 훈도. 그렇죠. Hunde. 할렐루야. 우리가 야. 이러면은 성 안에 못 들어간다는 거죠. 성 안에. Ja, die Leute sind so betrunken, Leute, leider, Bibel steht, die dürfen nicht in Neu-Jerusalem rein. 아멘. 자, 우리 고린도 전서 6장 9절 10절을 보겠습니다. Und 1. Korinther, Kapitel 6, Vers 9 und 10. 아무리 얼굴이 이렇게 심각해지다 보니까 먹는 거 아닌가 혹시? Ja, ihr seid so ernst geworden, ja, wie euer Gesicht. 오케이. Ja. 고린도전서 6장 9절. 1. Korintherbrief, 6장 9절 10절. 6, Vers 9 und 10. 이거 중요한 것입니다, 여러분. Ja, das ist, ja. Okay, alle zusammen. Wisst ihr denn nicht, dass Ungerechte das Reich Gottes nicht erben werden? Irrt euch nicht, weder Untüchtige noch Götzendiener, weder Ehebrecher noch Weichlinge noch Knabenschänder, weder Diebe noch Habsüchtige noch Trunkenblöde
noch Lästerer, noch Räuber werden das Reich Gottes erben. 그렇죠. 많은 죄가 있지만 술 취한 자도 하는 나라를 들어갈 수가 없는 것입니다. Hier steht viele schwere deutsche Wörter, aber guck mal hier, Trunkenbolde, das ist, was heißt Trunkenbolde? 예, 오늘 이 메시지, Säufer, ja, 이 Säufer. 메시지가 중요한 게 뭐냐면은 Das ist wichtig, ja, 우리 한 번밖에 없는 인생인 것입니다. weil unser Leben ist nur einmal hier 아멘. 그래서 auf der 우리가 Erde. 이긴 자만에 들어가게 되면은 Ja, aber wenn wir Überwinder werden, 성 안에 들어가서 생명 마시든 말고 생수의 강도 마실 때가 있다는 것이죠. wir können in Neu-Jerusalem erben, da reinkommen, was Gott alles vorbereitet hat und genießen. 이기지 못하면 예루살렘에 못 들어가 성 밖에 산다는 것이죠. Aber wenn man nicht windet, dann ist der gerettet, aber trotzdem draußen leben. 아멘. 자, 성 안에 들어가서 살 사람 손 들어보세요. Wer möchte in Neu-Jerusalem reingehen? 와, 할렐루야. 아멘, 아멘, 할렐루야. 할렐루야. 자, 할렐루야. 옆 사람에게 잎사귀 먹지 말고 생명과실을 먹읍시다. Okay, sagt zu eurem Nachbar, Gott segne dich. Lass uns in Neu-Jerusalem zusammen reingehen. 그래서 왜 우리가 기도하고 전도하고 능력받아서 전도해야 되느냐 그 말이죠. Das ist ein Grund, dass wir einen Heiligen Geist bekommen und beten, das Evangelium verkündigen, Jesus Gebot richtig halten. 왜냐하면 고린도전서 9장 24절에 보니까 사람이 그 마라톤 경주를 하는데 Und 1. Korintherbrief, Kapitel 9, Vers 24 steht es, das ist unser Leben ist wie Marathon, wir rennen auf 너희들 dem 이와 Weg. 같이 상 받기 위해서 마라톤처럼 경주하라는 것입니다. Und wie das ihr rennen, damit ihr eine Belohnung bekommt. 예, 그때 하나님이 상급을 크게 주신다는 것이죠. Weil Gott hat für die Überwinder und Belohnung vorbereitet. 그래서 이기는 자는 생명의 멸류관을 받을 것이다. Der Überwinder, der bekommt Krone des Lebens. 예, 이기는 자는 내가 보좌인 같이 보좌에 함께 앉을 것이다. Wer Überwinder, der kann mit Jesus zusammen Throne sitzen. 예, 이기는 자는 세마포를 입을 것이고 Und Überwinder kann auch weiße Leinwand bekommen. 예, 이기는 자는 생명 과실을 먹을 거라고 Und 말씀하셨어요. Überwinder kann diese Früchte des Baums bekommen, genießen. 아멘, 할렐루야. Amen. Amen. 또 할렐루야. 담배 피는 사람 담배를 피면은 Und einige Leute, die sind so Raucher, die rauchen gerne. 제가 무당을 만났는데 Ich habe einmal einen Hexe Schaman getroffen. 예, 그분이 이제 예수를 믿고 나서 저한테 직접 한 말이 뭐냐면은 Und der ist eigentlich gläubiger geworden. Der hat mir gesagt, 담배 필 때 귀신이 막 들어온다는 거예요. 연기를 타고. der hat gesagt, wenn er raucht und durch Rauch ist Dämon ist zu ihm gekommen. 예, 만약 담배 피는 사람을 낙원에 보내면은 So, zum Beispiel, wenn Raucher, wenn er in den Paradies geht, 생명과서 잎사고 이거 말려가지고 돌돌 말아서 또 담배를 피기 때문에 vielleicht er macht mit Blättern nochmal so eine Zigarette rollen und der raucht da auch. 절대 들어갈 수가 없습니다, 여러분. Deswegen Gott möchte das nicht. 아멘, 할렐루야. 그렇지가 할렐루야, Halleluja. 할렐루야. Ehre sei Gott. 예, 그래서 하나님께서는 어느 큰 집에 큰 그릇들이 있는데 나무 그릇, 금 그릇, 은 그릇이 있습니다. Bibel steht es, in großem Haus gibt verschiedene Gefäße. Einiges aus Holz oder Gold und Silber. 그래서 주인이 쓰기에 합당하고 거룩해야 하나님을 위하여 쓸 수 있는 그릇으로 준비가 되는 것입니다. Aber da steht es, der Hausbesitzer benutzt die saubere und die Gefäße, der würdig 저는 이 sind. 생활에서 기쁜 일이 뭐냐면은
Ich bin immer glücklich und fröhlich mit diesem Dienst. 저는 이제 낙원에 저 생명 저 성 안에 들어서 생명 과실을 먹을 생각하니까 항상 기쁩니다, 여러분. Ich bin so fröhlich, weil Gott für uns dieses Schönes vorbereitet hat im Himmel. 이거는 뭐 저 이미 저 사람들이 알았기 때문에 제가 이걸 공개합니다. 자랑하는 게 아니고. Ich möchte nicht stolz sein, aber ich möchte euch ermutigen. 계시록에 보면 너희가 멸관을 빼앗지 않도록 조심하라 그랬습니다. Und sogar in Offenbarung steht es, ihr müsst vorsichtig sein, damit eure Krone nicht weggenommen wird. 또 그 계시록 4장 4절 보니까 24장로가 금멸관을 쓰고 있습니다. Und dann Offenbarung Kapitel 4, dass 12 Elder, die hatten eine goldene Krone. 자, 야. 이거는 뭐 진리가 아닙니다. 그냥 체험이고 믿거나 말거나 체험입니다. Das ist nicht, was in Bibel steht, das ist einfach mein Erlebnis, Zeugnis. 제가 많은 나라를 사역하다가 폐를 쓸 때 주님이 저에게 그 영접 볼 때 금멸관을 썼다는 거예요. Und dann, ich habe viele Länder für Gott gedient und dann ich bin Peru gegangen und dann einer hat mir gesagt und der hat gesehen, du hast eigentlich goldene Krone, du hast. 그래서 제가 주님께 기도를 했습니다. Und dann ich habe gesagt, und dann ich habe für Gott gebetet. 저는 일개 선교사인데 Ich bin nur einfach ein Missionar. 얼마나 훌륭한 목사들 엄청 많은데 멸관 쓴 사람이 별로 없는데 Und es gibt viele große Mann Gottes ist da, aber wenige Leute haben diesen Krone bekommen. 주님이 저를 쓰는 이유가 뭐냐면은 Und dann Gott hat gesagt, ich benutze dich, weil 특별한 게 아니고 주님의 명령을 순종하기 때문에 너를 사용한다는 겁니다. und nicht weil du irgendwas großartig bist, sondern du machst einfach, was ich sage. 그래서 누구한테 말을 안 했어요. Deswegen ich habe das niemandem gesagt. 근데 브라질을 이제 갔는데 Ich bin danach in Brasilien gegangen. 어느 남쪽을 갔는데 In ein Süden Brasilien. 아마존 사역하는 그 브라질 목사님이 그 교회에 와서 자기를 처음에 소개를 하는데 Und dann ein Missionar von Amazon gedient hat, der ist in der Gemeinde gekommen und dann sich vorstellt. 자기를 소개하지 않고 제가 저기 앉았는데 저 선교사가 금멸관을 썼다고. Und dann der hat plötzlich gesagt, ach, der Missionar, der hat goldene Krone hat in seinem Kopf. 아멘. Amen. 이건 전뿐만 아니라 여러분들 그들의 명령대로 하면 금멸관, 은멸관, 생명의 멸관을 쓸 수가 있다는 것입니다. Aber das ist nicht für speziell Leute, wer jemand mit seinem ganzen Herz Gottes Gebote haltet, hat Gott gesagt, ich werde das geben. 아멘. 아멘. 그래서 이 땅에 예수 믿고도 기쁘고 그의 나라에서 할 때 주님이 행한 대로 상급을 갚아준다고 말씀하는 것입니다. Deswegen in den Offenbarungen Bibel steht, wer jemand Jesus Wort richtig haltet und gehorsam ist, werde ich Belohnung geben. 아멘. 아멘. 금멸관 받기 온 사람 손 들어보세요. Wer möchte goldene Krone bekommen? 자, 이제부터 여러분 열심히 해야 된다. 열심히. Ja, ihr könnt das alles bekommen. 왜 우리가 성령을 모셔야 되느냐? Ja, warum müssen wir Heiligen Geist empfangen? 성령을 모셔야 증거를 하게 되는 것입니다. Nur durch Heiligen Geist wir können Gottes Gebote richtig halten. 많은 사람은 부활절을 기념을 합니다. Viele Leute feiern Ostern. 그래서 다른 데서 막 계란을 삶은 거를 줍니다. Und 예수 dann, 부활했다고. ja, die geben einander Eier. 그렇죠. Ja. Ja. 생 거를 줘야 부활할 텐데 익은 것을 줍니다, 여러분. Die haben so gekochte Eier, das werden nicht wieder zum Leben kommen. Ja. 자, 그럼 초대교회는 부활을 어떻게 증거했느냐 그 말이죠. Und in ursprünglicher Gemeinde,
wie haben die Jesus Auferstehung verkündigt? 사도행전 4장 33절. Und Apostelgeschichte 4, 33, 33. 33. 오케이. Okay. Und mit großer Kraft legten die Apostel Zeugnis ab von der Auferstehung des Herrn Jesus. Und große Gnade war auf ihnen allen. 아멘. 부활을 권능으로 증거해야 되는 것입니다. Und Apostel haben Aufstehung mit Kraft bezeugt. 부활하신 예수님으로 이적이 막 안진뱅이를 안 하고 속이 눈을 뜨는 그런 증거할 때 그 부활을 확실하게 증거할 수가 있는 것입니다. Das heißt, wenn Zeichen, Wunder und Heilung richtig passieren, dadurch wir können Jesus Auferstehung richtig verkündigt und Gott bestätigt das. 또 초대교회는 성령이 충만했어요. Und ursprüngliche Gemeinde waren Leute voll von Heiligen Geist. 자, 4장 30절 31절을 보겠습니다. Und Apostelgeschichte 4, Vers 30, 30절? 예, 30절 31절. 31. 이제 거의 다 끝나갑니다. 30 und 31. 오케이. 34장 30절 31절. 오케이. ja. 오케이. Indem du deine Hand aussteckst zur Heilung und das Zeichen und Wunder geschehen durch den Namen deines heiligen Knechtes Jesus. Und als sie gebetet hatten, erbebte die Stätte, wo sie versammelt waren, und sie wurden alle mit Heiligen Geist erfüllt und redeten das Wort Gottes mit Freimütigkeit. 예, 그 당시에는 부활을 증거한다는 건 감옥에 가는 것입니다. 그 당시에는 Damals, wenn jemand verkündigt Auferstehung, dass ein Gefahr ins Gefängnis reingeworfen zu sein. 예, 부활하신 증거가 나타나지 않으면 다 죽습니다. 그 당시에는요. So ohne Beweis, das ist sehr gefährlich zu predigen. 그래서 손레버려 병을 낫게 합시고 Deswegen haben die gebetet durch meine Hände. Gott hilft, schickt Zeichen und 예, Wunder. 거룩한 종 예수님의 기사와 표적이 일어나게 하옵소서. So, deswegen die haben gebetet im Jesu Namen, o Herr, schickt viele Zeichen, Wunder und Heilung. 그들이 성령이 충만해야 담대하게 복음을 전한 것입니다. Die waren voll von Heiligen Geist mit großem Mut und die Jesus Auferstehung verkündigt. 아멘. 아멘. 그래서 여러분 따르는 표적이 당연히 일어나야 되는 것입니다. Dadurch große Zeichen, Wunder werden gefolgt. 또 이런 거는 기도 외에 이런 주가 나갈 수가 없다고 말한 것입니다. Und Jesus hat gesagt, außer Gebet solchen Sachen werden nicht passieren. 예, 여기 물이 있습니다. Zum Beispiel hier gibt es eine Flasche Wasser. 물이 가득한 게 있고, Und dann hier ist es fast voll. 예, 요만큼 Flasche. 있는 사람 있어요. Aber es gibt Leute, die haben Wasser, aber sehr wenig. 기도 조금 하면 맨날 여기만 있습니다. 여기. Wenn die nicht richtig Gebet, Beziehung mit Gott, dann Wasser ist hier. 기도를 많이 해야 아주 풀 여기를 가득 채워야만 성령이 충만해서 할 수가 있다는 거죠. Aber die einige Leute ist das mit Wasser durch Gebet aufgefüllt, voll. 그런데 사람들 왜 이렇게 안 일어나지? Und dann einige Leute verstehen das nicht. 기도가 부족한 걸 모르고 있어요. Und ein Zeichen, ein Wunder passiert nicht wegen Gebetsmangel. 자, 에레미야 3장 3절 보니까 부르짖으라 그러면 하늘 응답하라 하늘의 비밀을 깨닫게 한다고 그랬습니다. Jeremia 33, Vers 2 und 3 steht es, du musst zu mir schreien, dann ich werde dir Antwort geben. 이제는 성령이 우리 안에 임해서 방언을 통해 영으로 직접 비밀을 말하면 순간에 막 응답이 오는 것입니다. So, wenn man Heiligen Geist empfängt und dann durch Gebet in Geist und Zunge und Geheimnis zu direkt sprechen, dann Gott schickt Antwort zu uns. 그래서 에베소 6장 18절 보니까 항상
성령 안에서 기도하라고 말한 것입니다. Deswegen Ephesus 6, Vers 18 sagt, ihr betet aller Zeit in Geist. 예, 제가 특별하게 나타나는 게 아니고 Ich bin eigentlich kein Spezialperson. 내가 성령에서 영의 기도를 한 것입니다. Ich habe nur in Geist immer gebetet. 저는 2시간, 3시간 할 때는 가끔 일어났어. Früher habe ich nur 2, 3 Stunden gebetet und dann Heilung ist angefangen, passieren aber nicht so viel. 이집트가 아침부터 오후 2시까지 방언 기도를 했습니다. Aber als ich in Ägypten war, habe ich von 7 bis 14 Uhr ganze Zeit gebetet. 그렇게 틈나면서 맨날 방언 기도만 했어요. 사람 Und dann danach habe ich immer jede Zeit in Geist gebetet mit 예. Gott 그다음에 이 Beziehung. 성령이 충만하기 시작한 것입니다. Und dann danach, ich fühle mich voll von Heiligen Geist passiert bei mir. 예. 그래서 막 한 번 7시간 한번 통과하고 나면은 Ja, deswegen, ich sage, dass die Leute, ihr könnt auch so machen, vielleicht zum Beispiel 7 Stunden 수 beten. 없는 천사가 막 내려오는 것입니다. Dann ihr erlebt auch, so viele Gottes Engel kommen zu euch. 아멘. 아멘. 여러분 왜 재팬이 왜 붕이 안 일어나는 이유가 뭔지 아십니까? Und Japan ist ein sehr, sehr schwieriges Land für Erweckung. 기도 안 하고 맨날 말만 합니다. Die Christen, die beten nicht, die sprechen nur einander. 그리고 저 여기 아일랜드 그 독일 목사님 돌아가신 분 누구죠? Reinhard Bonke. 예, 봉기. 그분도 가서 했어요. Und Reinhard Bonke war auch in Japan. 예, 베니 목사님도 5천 명이 모였는데 Benin war auch in Japan und 5000 Leute sind gesammelt. 근데 별로 안 일어나는 거야. Aber nicht so viele Heilungen passiert. 그래서 이 자판은 안 된다. Und dann viele Leute haben gesagt, ja, Japan ist so schwer und geistlich 그래 sehr. 가서 거기 가가지고 막 치유사역을 하면서 Und dann, ich bin auch in Japan eingeladen. Ich habe da auch für die Leute 내가 gebetet. 7시간 했으니까 7시간만 해봐라 그랬더니 Ich habe diese japanische Gemeinde herausgefordert, ihr müssen auch beten. 7시간을 사람 오라고 했더니 Und dann ich habe gesagt, wir machen 7 Stunden Gebetstreffen. Komm. 그런데 하이 하고 왔습니다 여러분. Und dann viele Leute haben Hi gesagt und gekommen. 170명이 몰려들어가지고 170 Leute sind unsere Gebetstreffen 강력 gekommen. 7시간을 하고 나니까는 Und die haben 7 Stunden durchgebetet. 지금 이적들이 일어나고 있어요. Und dann Japan ist da angefangen zu ändern jetzt. Sich 아멘. ändern. 여러분 아멘. 자판이 7시간 하면 Halleluja. 독일은 몇 시간 더 해야 됩니까 여러분? Ja, in Japan macht 7 Stunden Gebetstreffen und dann in Deutschland, wie viele Stunden wollt ihr machen? 7시간 30분을 해야지. 7 Stunden und 30 Minuten? 전번에 와서 여러분 독일도 한번 7시간 한 번만 해봐라 그랬더니 Ja, ich habe auch letztes Mal einige Gemeinde herausgefordert. 아니 왜 꼭 7시간인데 근거가 어디 있냐 그래서 근거가 어디 Die 있냐? Leute sagen, warum 7? Warum Nummer 7? Warum 7 Stunden? 내가 왜 꼭 7시간 얘기하냐면은 Warum ich sage 7 Stunden? 8시간이 어려워서. Weil 8 Stunden sind schwierig. 그래서 7시간이 쉬워서 하는 것이지. 7 Stunden ist einfacher. 그 정도 되니까 더 많은 역사가 막 일어난다 그 말이지. Ja, aber Nummer ist nicht wichtig, dass man so mit Herzen Gott zusammen macht. 나는 이번에 와서 이 목사님 두 번의 간증을 듣고 정말 놀랐습니다. 야, 이 독일이 일어날 것이다. Ich habe auch groß ermutigt, als ich von Pastoren gehört habe. 3번 7시간을 통과했대요, 여러분. Und die haben, ihr habt gesagt, 3-mal oder 4-mal 7 Stunden gebetet. 할렐루야. Halleluja. 또 여기 목사님 보면은 강아지 들고 산책하면서 방기도했대요. Ja, die haben so auch spazieren gegangen, mit Hund auch immer weit gebetet. 그래서 할렐루야. 일주일에 한 번, 한 달에 한 번 7시간 한번 통과하시면은 Ja, deswegen ich ermutige, ihr könnt vielleicht einmal pro Woche oder einmal pro Monat zusammen beten, 7 Stunden. 채워놓고 그 다음부터 기도하면 막 생수같이 흐른다 그 말이지. Das bedeutet einmal auffüllen und dann danach ihr
so eine Stunde so Alltag, dann Ström des lebendiges Wasser werden überfließen von euch. 자, 나는 이걸 채우기 위해서 한 번 7시간을 하겠다는 사람은 손 들어 보세요. Okay, wer sagt, ich möchte mal wirklich einmal probieren? 7 Stunden. 지금 손 안 든 사람 지금 안 하겠다는 거예요, 지금? Aber einige Leute möchten das nicht. 자, 다시 손을 올리시고 Okay, nochmal. 한 번 나는 해보겠다는 사람 손 들어보세요. Ich möchte mal einmal richtig durchgehen. 예, Diese 할렐루야. 7 Stunden 뭐 beten. 토요일이나 아니면 한 달에 한 번 아니면 일주일에 한 번 그렇게 하면 괜찮다고 말이에요. Na, einmal am Samstag, ihr sammelt zusammen, betet für Erweckung. 나중에는 성령의 가르침 오게 되고 Danach, ihr bekommt auch Lehre von Heiligen Geist. 살가지고 이렇게 기도하면 막 귀신이 막 드러나고 Und dann, wenn ihr so jemand berührt, dann Dämonen werden 막 manifestieren. 치유가 막 일어납니다. Und dann Heilung werden bei euch passieren. 아멘. 아멘. 할렐루야. 그렇지. 할렐루야. Halleluja. 아멘. 자, 나는 전혀 예수를 모르고 오늘 처음 오신 분 한번 손 들어 보세요. Gibt es jemand hier noch Jesus noch nicht kennt? Ja? 다 예수 믿는 zum 분입니까? ersten Mal 아하, 뭐 있다는 오케이. 것 같은데 목사님. Gibt es jemand noch nicht Jesus kennt? 아, 오케이. 자, 그러면 오케이. 자, 어제 가서 치유받은 사람 한번 손 들어 보세요. Okay, jemand 아니 여기 그 있대요. 뭐가요? 아니 예수님 모르는 아, 모르는 사람 있어요? 모르는 사람 목사님 있다 그러는데 손 안 드는 것 같아요. 아, 안 되는 것 같아요. 예. 예. 자, 그러면 자, 여러분 우리는 하나님이 창조하셨기 때문에 Gott hat uns geschaffen. 예, 이 땅에서 하나님을 만나서 영원한 천국을 갈 수가 있는 것입니다. Deswegen nur wenn man der wahren Gott begegnet und trifft, 그 kann 하나님을 er in den Himmel gehen. 만나지 못하면 마귀에서도 영원한 불에 들어가는 것입니다. Wenn man den richtigen wahren Gott nicht kennt und trifft, dann leider der ist von Teufel betrogen und geht in die Hölle. 자, 계시록 20장 15절 보겠습니다. Offenbarung 20, Vers 15. 오케이. Und wenn jemand nicht im Buch des Lebens eingeschrieben gefunden wurde, so wurde er in den Feuersee geworfen. 자, 하나님이 그 아들을 이 땅에 보내셨는데 그분이 하나님의 아들이시고 Gott hat seinen Sohn hier auf die Welt geschickt. Der ist Gottes Sohn. 그분의 아버지와 동등하시고 Das bedeutet, der ist gleich wie Vater. 참 하나님이십니다. Der ist wahre Gott. 그분이 우리 죄와 질병의 모든 저주를 대신 저주를 받은 바 되사 Der hat für uns alle Fluch und Konsequenz Sünde sich genommen. 십자가 피 흘려주고 3일 만에 부활하심으로 말미암아 Der ist auf dem Kreuz für unsere Sünde gestorben. Danach 3 Tage später ist er auferstanden. 우리의 주님이시고 참 하나님이십니다. Der ist unser Herr, der ist unser wahre Gott. 그걸 마음으로 믿고 입으로 신할 때 이름에 생명책에 기록되어 영원한 천국을 가지만은 Das Gottesgesetz, wenn man ihn auf dem Herz glaubt und im Mund bekennt, der wird in den Himmel gehen. 그러나 그분을 믿지 않으면 어차피 다 죽습니다. 영원의 유황불 속에 사는 것입니다, 여러분. Wenn man nicht glaubt, und leider gehen die, wo Teufel hingeht, in ewige Feuer. 자, 나는 절대 유황불 속을 가지 않고 천국 가겠다고 하는 사람은 손 들어 보세요. Wer sagt, ich werde nie, wo Teufel geht und Feuer, sondern in Himmel. 아멘. 다 가겠다 아멘. 합니다. 오케이. Amen. 자, 우리 다 같이 손을 얹으시고 Okay, alle, wir beten alle zusammen. 예, 큰 소리로 따라하시기 바랍니다. Lass uns alle laut Stimme zusammen beten. 오늘 천사가 이름을 생명책에 기록할 것입니다. Engel wird heute euren Namen im Buch des Himmels schreiben. 자, 그렇다면 사랑의 주님, Okay, lieber Gott, 나는 죄인입니다. ich bin ein Sünder. 나의 죄를 용서해 주세요. Bitte vergib mir meine Sünden. 나는 예수님의 하나님의 아들심을 믿습니다. Ich glaube, dass Jesus Christus Gottes Sohn ist. 예수님께서 우리 치료하여 십자가에 피 흘려 죽으시고 Jesus ist für meine Sünde am Kreuz gestorben. 장사지 3일 만에 무덤에서 부활하시고
und 3 Tage später ist er von dem Tod auferstanden. 하늘 우편 보좌에 앉으셨습니다. Er sitzt zur Rechten Gottes. 이 시간 주님 앞에 고백합니다. Ich bekenne jetzt vor Gott. 주님은 나의 주님이시고 나의 구원자시고 O Jesus, du bist mein Erlöser und mein Herr. 나의 참 하나님이십니다. Und du bist mein Gott. 예수님 감사합니다. 나는 이제 구원받았습니다. O Jesus, ich danke dir, ich bin gerettet. 나는 하나님의 자녀가 되었습니다. Ich bin Gottes Kind geworden. 나를 구원하신 예수 이름으로 기도합니다. Ich bete im Jesu Namen, der mich gerettet hat. 아멘. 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 오늘 처음 오신 분은 이름에 생명책 기록되었습니다. 할렐루야. Amen. Halleluja. 할렐루야. Halleluja. 자, 어제 기도받고 치유 받으신 분 손 들어보세요. Okay, gestern jemand Heilung bekommen hat. 아멘. 아멘. 자, 아멘. 한번 나와서 한번 간증해 보세요. Okay, können die hier vorne kommen und dann kurz Zeugnis geben? 오케이, 야, 오케이. 아, 그리고 여러분들이 뭐 비디오 찍을 때 이게 안 하면 우리가 안 넣습니다. 그 염려하지 마시고. Wer jemand nicht filmen möchte, dann sag und dann wir machen das nicht. 예, 그리고 이 복음은 간접하게 전파가 돼야 됩니다. 독일이 이렇게 일어난다는 것은. Ja, wir machen das, das ist für Gottes Herrlichkeit und das Zeugnis wird viele Leute ermutigen. 아멘. Ja. 또 어제 가서 살 빠지신 분 없습니까? Jemand gestern zu Hause abgenommen hat? 예. abgenommen? 2 Kilo, 오. 2 Kilo 빠졌대요. 자, Halleluja. 자, 10년의 젊으신 분 없습니까, 여러분? Jemand hat so 10 Jahre jünger geworden ist gestern. 예. 자, 우리 이제 나오시고. 오케이. 오케이. 예, 오케이. 야, 가면, 야, Ganz kurz. 예, 가운데로 오세요. 예. 저 뒤에 뭐가 있어요? 예, 뒤에 이쪽에. 저거 있으니까 이쪽에 와서 이쪽으로 하세요. 예, 오케이. 자, 어디가 났습니까? Wo wurden sie geheilt? Sie haben gestern mir gebetet wegen diesem Fuß. Schauen Sie, was war gestern? Gestern war so dick. Heute ist 50% weg. 이게 Und gestern ist so Kopfschmerzen sind auch 50% weg. 이게 50% 부은 게 이게 줄어들었고요. 그다음에 머리가 굉장히 아팠는데 이것도 50%가 없어졌어요. 할렐루야, 아멘. 할렐루야. 오케이, 오케이, Bitte danke. heute noch mal, ja. 오케이, Wir beten danke, heute noch mal weiter. danke. 오케이. 자, 어디가 났습니까? 오케이. Wo wurden sie geheilt? An der Bandscheibe. Und zwar hatte ich da Probleme mit seit Jahren, also seit Jahrzehnten. Und ich konnte mich nicht richtig bewegen, hatte also immer wieder Schmerzen. Und ich habe dann eben gespürt, wo ihr gebetet habt, dass es richtig heiß wurde hinten. Und dann hat sich das gelöst. Wow. Und zum anderen auch jetzt im Nacken her, bin ich also von Kindheit, waren 2 Wirbel zusammengewachsen. Und ich hatte da immer beim Schwimmen Kopfschmerzen. Und jetzt kann ich den Nacken wieder richtig bewegen. Und ich hoffe, dass ich mit meiner Frau dann schwimmen gehen kann. 와우. 허리 척추 디스크가 뜨거워지면서 났고 이게 고개를 못 들리는데 이렇게 돼서 이제 수영을 갈 수 있다고. 아멘. 와, 아멘. 할렐루야, 할렐루야. 아멘. danke. 할렐루야. dankeschön. 오케이. 자, 어디가 났습니까? 오케이. Wo wurden sie geheilt? Muskelschmerzen und Knochenschmerzen, Knie, ganze Seite. 아, Halleluja, danke Jesus. 예, 여기 근육이랑 뼈 아픈 게 나았습니다. 아멘. 아멘. 할렐루야. 오케이. 또. 자, 어디가 빠졌습니까? 오케이. Okay, wo Ja, wurden ich sie habe die geheilt? Seite so Schmerzen gehabt und die Beinverlängerung ist weg. Also die Unterschiede, die merkt, dass ich fest stehe auf dem Boden und die Schmerzen sind leichter. Also ich fühle mich gut. 여기가 아팠던 게 나았고요. 그다음에 다리가 길어져 가지고 이게 지금 밸런스를 잘 하고. 예. Lob Und dann- und Preis. Ja, und dann 2 Kilo. Kilo abgenommen. Ja, aber ich war noch nicht mal auf dem Klo. 예. 2kg 빠졌대요. 근데 아직 화장실 안 갔대요. 오, 할렐루야. 할렐루야. 오케이. 할렐루야. 오케이. danke. dankeschön. 오케이. 오케이, danke Jesus. 오케이.
자, 어디가 났습니까? 오케이. wo wurden Sie geheilt? Meine linke Hüfte muss operiert sein, aber gestern war es leichter. Da sind schon nicht so viel Schmerzen, aber ist besser geworden. Ah, okay. Und Ja. ich denke, wir werden noch beten. 야, 굿. 여기 왼쪽 여기 골반 때문에 아팠는데 그게 지금 많이 나아졌다고. 아멘. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 또 없습니까? Okay, anyone? noch jemand? 예, 간증은 주님의 영광을 나타내고